herzlich willkommen. Mein Name ist Kathi und heute würde ich gerne mit dir zusammen mir das Kit von Diamond Art Club anschauen. Es ist ein eckiges Kit, es ist auch noch der alte Karton, das alte Layout. Da gibt es ja mittlerweile neue Karton mit neuem Schiffchen, neuem Stift. Aber wie gesagt, das hier ist noch das alte. Aber ich dachte, das Bild innen drin ist ja dasselbe wie in dem neuen Karton. Von daher dachte ich, ist das ja in Ordnung, wenn wir uns das noch so anschauen. Ja, dienstags kommt ja immer ein Video zum Diamond Painting und samstags immer ein Video zu meinen Häkelarbeiten. Nur so als kleine Info. Das Kit ist noch komplett zu. Ich habe es noch nicht ganz ausgepackt. Die Umverpackung habe ich natürlich schon weggemacht. Und das hier ist aber noch komplett zu. Ja, es ist ja der alte Karton. Hinten stehen noch mal so wie Diamond Painting funktioniert drauf, was alles enthalten ist in dem Kit. Und es ist auch hier ein kleines Vorschaubild drauf. Das ist ja bei den neuen Kartons auch noch mal, ich glaube, an den Seiten, entweder unten oder oben. Ich habe jetzt noch keine neue Umverpackung von ihnen, von daher weiß ich es auch nicht. Ja, genau. Das hier ist ein Bildchen, was mir sehr gut gefallen hat. Ich finde, das ist ja Frühling und Herbst, erinnert mich das, also an beide Jahreszeiten, weil ja, die Blumen, die da drauf sind, finde ich sehr, sehr schön. Aber ja, Spätsommer blühen die ja eher Spätsommer, Herbst. Hier ist noch das alte Toolkit. Das schauen wir uns gleich noch an, aber ich dachte, ich hole zuerst mal die Leinwand raus. Die ist jetzt noch hier in einer Hülle drin mit Diamond Art Club, Do What Makes You Sparkle. Und das ist aber, glaube ich, auch bei den neuen Kartons. So, einmal raus. Hier war das Toolkit im Karton drin, das ist aber nicht schlimm, das legt sich gleich wieder aus. Und ich rolle kurz die Leinwand aus, damit die sich schon mal ein bisschen flach legen kann. Aber das ist bei Diamond Art Club eigentlich relativ schnell passiert. Ich drehe sie mal um. Oder ich mache mal kurz die Folie hoch. Das hier ist schon die neue Folie, die ist schon so vorperforiert, damit man das in sein 10×10er Kästchen painten kann. Ich lege die gerade mal rum, damit sie sich besser auslegt einfach. Das Bild ist größer als mein Tisch. Aber gut, das ist nicht schlimm. So, was hier in diesem Karton noch enthalten war ja das Toolkit. Einmal die Steinchen. Dann so ein kleines Thank you for your pressure mit allerlei Sachen drin. Und einmal dieser Sticker-Legende. Ich freue mich immer, weil das Bild hier so schön groß ist. Ich habe gesehen, dass das in dem neuen Layout ein bisschen kleiner ist. Oder zumindest sieht es immer so aus, wenn ich das bei verschiedenen Leuten sehe. Ja, wir haben 59 Farben. Zweimal der Z-Stein und zweimal der AB-Stein. Das hier ist auch noch sozusagen alt, weil die AB-Steine werden jetzt auch hier hinten
mit einsortiert. AB ist Aurora Borealis und der Z-Stein ist, glaube ich, der Fairy Dust. Ja, wir haben hier von Margarete Morales ein eckiges Kit in der Größe 65 x 95. Hier unten steht nochmal die Bildnummer mit drauf, ein Start- und Enddatum. Oje. Also der Bildname, ich spreche ihn falsch aus, deswegen lasse ich es jetzt. Es tut mir leid. Ja, Steinchen schauen wir uns nachher an. Die Stickerlegende hier, diese Sachen sind auch vorgestanzt. Das heißt, man kann sie ganz einfach ablösen und einzeln auf sein Sortiersystem kleben. Hier vorne, das ist diese laufende Nummer. Das hier ist das Pending-Symbol und das, also hier ab der 157, das sind die DMC-Nummern von den Farben. Ja, also eigentlich sehr, sehr schön. Man hat alles drauf, was man braucht. Und das hier ist, wie gesagt, noch das alte Toolkit. Trotzdem dachte ich, wir werfen einen Blick rein. So, na? Da ist einmal der Stift mit Einzelaufsatz, der 4er und der 7er Aufsatz, Mehrfachaufsetzer, sowie der passende Stifthalter dazu, Fingerschutz. Dann ist noch eine Pinzette dabei mit einem Schutz. Es ist ein eckiges Kit, deswegen ist der so mit dabei. Dann ist noch dabei ein Döschen mit Herzwachs, 2 Plättchen. Da ist auch ordentlich was drauf. Und denk dran, wenn du starten möchtest, dass du erst die Folie hier abziehst oder ein Stückchen umklappst und dann erst Wachs aufnimmst mit deinem Stift. Sehr schön. Auch sehr praktisch in dem Döschen. Dann ist hier ein Washi Tape in so einem Blau-Grün mit Rosen oder auf alle Fälle Blümlein mit drauf und Blättern. Sehr schön. Ein kleiner Coverminder, eine Muschel mit Magnet und ein Schiffchen, ein weißes, mit einem Stopper dabei. Die nutze ich ganz gerne, die sind schön. Da liegen die Steinchen auch gut drin. Sind nicht zu groß, nicht zu klein für die Hand. Das ist ein schönes Goodie dazu sozusagen. Na, der Fussel möchte nicht runter. Und ein Tütchen mit ganz vielen kleinen Tütchen. Das ist das Toolkit. In dem neuen Toolkit, weil hatte ich gesehen, da ist ja das Schiffchen neu. Da ist kein Coverminder mehr drin. Da ist so ein Stift drin mit dem Putty, wo sie jetzt selbst herstellen wohl. Und da ist dann einmal Wachs noch drin und einmal ein Putty-Ersatz. Ja, also eigentlich auch ein wirklich schönes Toolkit, was man dann dazu kriegt. Ja, ich tue jetzt alles nochmal ins Tütchen, denn normalerweise hebe ich die Toolkits mit dem Bild zusammen auf. Also ich lasse alles zusammen, bis ich es painte. Jetzt weiß ich aber noch nicht, weil das Bild hier finde ich schon sehr schön. Ich denke mal, das werde ich vielleicht, wenn die Pläne sich nicht ändern, im Frühjahr anfangen. Jetzt habe ich da natürlich mir schon Fussel drauf gemacht. Die Leinwand hier hinten, die ist wunderschön. Also die fühlt sich so schön an. Ganz weich und glatt. Ich vergleiche das immer so ein bisschen wie so der Niki-Stoff ist. Also wirklich sehr, sehr schön.
Ja, das sind die Steinchen. Da ist irgendwas lose. Hier fällt mir grün rum. Können wir nachher gerne mal reinschauen, ob ich da vielleicht, dass da ein Tütchen aus Versehen aufgegangen ist. Da fällt er auch schon. Aber gut, das kann auch mal passieren. Das ist nichts Schlimmes. Dann hole ich mir da dafür gerade mal ein Schiffchen. Das ist auch ein Diamond Art Club Schiffchen. Wie gesagt, ich nutze die sehr gerne zum Painten. Deswegen passt das. Ich muss kurz mal meinen Tee noch rüberstellen. So. Und dann würde ich sagen, schauen wir uns mal die Leinwand an. Wir haben oben den Slogan Do What Makes You Sparkle, Diamond Art Club, ihren Diamanten. Und auf der linken Seite schon gleich die Legende. Einmal diese laufende Nummer, das Painting-Symbol und die DMC-Nummer. So, und hier, da sieht man das vielleicht, ich weiß nicht, so ein bisschen sieht man es hier. Da die Folie ist sozusagen vorperforiert und man kann das hier dann etwas reißen. Ich habe das selber noch nicht ausprobiert, muss ich sagen, weil ich da noch nicht zu kam. So, diese Legende, die wir ja hier auf der linken Seite haben, haben wir auch auf der rechten Seite. Ich muss ein bisschen rangieren, das Bild passt nicht auf meinen Tisch. Ach je. Ja, genau, also die ist auch hier, diese Legende. Wir haben unten an der Leinwand nochmal ein kleines Vorschaubild sowie die Bildnummer, den Bildnamen, die Größe, den Künstler und Diamond Art Club und dieses Copyright-Zeichen, das heißt, dass das lizenziert ist. Dann haben wir hier in der Mitte einmal die Social-Media-Kanäle und wenn ihr Take 10 eingebt, bekommt ihr auch 10% bei Diamond Art Club. Und hier ist diese Garantie auf die Leinwand und die Steinchen. Sehr, sehr schön. Ich lege das Bild jetzt mal quer, damit ihr das oder damit du das besser sehen kannst einfach. Denn so kriege ich es wenigstens sozusagen ein Teil drauf. Ja, mit der neuen Folie, das ist ungewohnt. Ich habe ja schon das eine Otterbild von Ihnen mit der neuen Folie. Aber da war die ganz, ganz flach drauf. Und jetzt hier stehen sozusagen ein bisschen diese Perforierungen ein bisschen hervor. Also die fühlt man. Ja, also das Bildchen hier, wie gesagt, mit den Hortensien dabei, das finde ich wunderschön. Auch, dass das Mädchen hier steht mit dem entspannten Gesichtsausdruck. Ganz, ganz toll. Ich liebe ja Hortensien, wenn die dann diese dicke, fette Blüte haben. Das sieht mega aus. Also finde ich jetzt. Ist nicht jedem sein Fall, aber ich finde die Hortensien wirklich mega. Sieht wirklich super schön aus. Und wenn man das dann so sieht, als Bild, das Mädchen hier in ihrem Kimono, steht da ganz friedlich in dem Blütenmeer. Also das finde ich schon wirklich, wirklich schön. So, da ist mir ja mal die Hand und ich finde, das ist hier bei Diamond Art Club wirklich sehr, sehr schön umgesetzt. Das kommt richtig schön, schon ohne Steinchen gelegt zu haben, richtig schön zur Geltung. Also hier die einzelnen Nägel sind zu sehen und das sieht mega aus. Ja, die Leinwand, wie gesagt, hat auch einen schönen abgestemmten Rand und so einen Wellenrand. Ich finde das immer sehr, sehr schön, weil ja, das franzt dann nicht so schnell aus. Ich hatte jetzt noch keine Leinwand, wo mir ausgefranst ist, aber ich habe es halt gehört, dass das relativ schnell passieren soll. Aber wie gesagt, ich hatte so noch keine Leinwand.
Der Druck von Diamond Art Club, du siehst es, ist super klar. Klebkraft ist wirklich toll. Hier geht der Kleberand ein Ticken drüber, aber nicht viel, wirklich nicht viel, bis zur Legende hier zu sagen. Und oben fast gar nicht. Dafür nehme ich immer das Washi Tape, damit mir der Rand nicht so verflusert. Mache ich mir immer meistens, nicht immer, meistens Washi Tape drum, da ich nicht hingehe und nachher die Ränder abschneide, sondern ich lasse das halt dran. Ich habe mir auch immer gedacht, wenn das ja sozusagen hier extra gemacht wird, damit die Leinwand besser hält, wozu soll ich es abschneiden? Also, ja, das habe ich mir halt immer gedacht. Von daher ist das halt bei mir dran. Fertig. Ja, genau. Also wirklich sehr, sehr schön. Auch hier die Haare, die Strähnen, wie sie hier liegen. Ganz, ganz toll. Ich wollte gerade mal gucken, ob man hier noch kurz den Druck ein bisschen dichter bekommt. Ja, also du siehst auch hier, der Druck ist wirklich super gut. Ich hole es doch mal an. Ne, doch jetzt ein bisschen ran. Jetzt spiegelt das Licht so. Bei uns ist es dunkel. Heute ist nicht so schönes Wetter, deswegen habe ich das Deckenlicht an. Aber ich denke mal, das geht einigermaßen. Ja, aber es ist wirklich ein sehr, sehr schönes Bild, finde ich. Sehr, sehr groß. Das hat ja fast 1 Meter, muss man ja sagen. Aber trotzdem sehr, sehr schön. Auch hier die dunklen Symbole, also ihr habt helle und dunkle Symbole. Aber auch die mit dem dunklen Hintergrund sind wirklich gut zu erkennen. Auch bei Tageslicht. Da kann man echt nicht meckern. Aber gut, man zahlt auch einen stolzen Preis dafür. Das muss auch gesagt werden. Ja, jetzt mal die Steinchen. Ihr habt auf den Steinchen auch noch mal die Bildnummer und den Bildname. Tut mir leid, wenn ich jetzt kruspele, aber ich wollte gerne noch die Steinchen rausholen. Jetzt gucke ich gerade mal, dass ich die grünen sozusagen dort unten in der Tüte einmal sammle, dass mir die jetzt nicht verloren gehen. Die werde ich mir dann gleich in so ein Zippertütchen machen, weil das ist ja eine Farbe, das kann man super zuordnen. Da ist noch einer. Dann kann das sozusagen nachher noch zum Bild dazu und die Steinchen gehen mir nicht verloren. Und wie gesagt, da wird bestimmt irgendwo ein kleines Löchlein sein in der Tüte, aber das kann ich dir gleich mal zeigen. Können wir zusammenschauen, sagen wir so. Und dann denke ich mal, ist das kein Problem. Und das sind auch Sachen, also das stört mich jetzt nicht. So Sachen können passieren. Das ist jetzt für mich kein Beinbruch. Ich dachte ja, dass das vielleicht hier ist, aber nee. Müssen wir mal kurz gucken, die Grüntöne. Das hier ist der Z-Stein. Ist das ein Z-Stein? Nein. Also ich würde schon sagen, dass das hier dazu passt. Aber die Tüte ist ganz. Vielleicht sind die einfach nur so reingekullert. Ja, es sind halt viele Blautöne hier mit drin. Diamond Art Club hat das ja hier, die Schlangen sozusagen, die Steinchenschlangen nach dem Gewicht sortiert. Und das ist ja
schön für das Kitting ab, finde ich. Dann hat man da immer die passenden Sachen. Ich mache auch immer nur ein Tütchen dann in mein Sortiersystem und mache die anderen mir sozusagen hinten in so eine Tasche zu der Reserve einfach. So, das sind schöne Blau- und Grüntöne, ein bisschen beige, ganz hell, sehr, sehr schön. Na, wo ist das Steinchen hin? Ah, da sind noch mehr. 1, 2, 3, 4. Na? Genau. Mal schauen, vielleicht ist das ja dann auch noch hier irgendwo mit dabei, die Farbe, wenn es nicht diese 3347 ist. Wer weiß. So. Und nochmal die Blautöne. Sehr viele schöne verschiedene, so ein schönes Jeansblau ist auch dabei. Das hier ist dieser Z-Stein. Das ist ein Fairy Dust, das heißt, da ist so ganz leichter Glitzer draufgelegt. Also ein bisschen anders wie Aurora Borealis. Aurora Borealis ist ja mit einer, hier zum Beispiel mit einer Glanz, so einer Folie draufgelegt, die den Nordlichtern ähneln soll. Da haben wir den weißen mit drin. Und bei dem Z-Stein ist das nur so ein ganz zarter Glitzerpuder sozusagen. Man sieht es nur so ein ganz klein bisschen jetzt hier bei dem. Ich fand, bei dem Grün hat man es ein bisschen besser gesehen, dass dieses Silberglitzer hier drauf ist. Sehr, sehr schön aber. Also. Aber auch so finde ich die Steinchen von Diamond Art Club, die glitzern und funkeln schon in der Tüte. Ist schon eine schöne Qualität. So, dann hier die paar rosa-brauntöne. Ein bisschen lila noch. Und das sind die Töne, die am wenigsten sozusagen vertreten sind auf dem Bild. Deswegen sind die in den kleinen Tütchen. Und das hier ist sozusagen das Mittelfeld, wo die Tütchen so mittlere Größe haben. Ja. Das ist so. Es interessiert mich jetzt gerade mal, wie viel. Hier ist auch noch einer. Ein AB-Stein in lila. Der sieht auch schön aus. Wirklich schön. Die 934. Es interessiert mich jetzt mal die 310, weil ich dachte eigentlich, die ist sehr viel hier vertreten. Vielleicht ist aber auch gar nicht dabei. Doch. Nee, die 310 ist gar nicht mit drin. Und die 939? Nee, nur die 934. Also das, was ich eben euch dir gezeigt habe hier. Der hier. Der dunkle. Aber sonst geht das eigentlich. Also es ist wenig. Es ist halt viel dunkelgrün zum Beispiel und dunkelblau. Aber jetzt keine extrem dunkle Farbe. Also das finde ich ganz schön. So, da sind noch zwei. Und hier ist sogar noch einer auf der Packung. Also ich nehme an, dass das hier diese Farbe ist. Wobei ich nicht weiß, wo sie ihr Loch hat. Die hat aber, also die ist zu. Sonst wird ja jetzt was rausfallen. Ja, das sind die Farben. Schauen wir mal gerade zusammen, wo ein bisschen die Highlight-Töne liegen. Ich schneide die jetzt gerade mal ab. Die Tütchen sind zwar vorperforiert an den Seiten, aber ich schneide das immer ab, weil ich immer Angst habe, dass ich mal dran ziehe und dann habe ich das ganze Tütchen aufgerissen. Deswegen bin ich die Rubrik, ich nehme die Schere und ich schneide es ab.
So, der weiße noch. So. Das Bild auch ist, glaube ich, auch momentan auf Lager bei Diamond Art Club. Aber ich bin mir da nicht so sicher, weil die Bilder von dieser Künstlerin, die sind ja meistens ratzfatz vergriffen. So, hier war ja nichts mehr dran. Der lilane hier noch. Da war nichts. Jetzt muss ich gleich mal gucken nachher auf dem Boden. Es hat nämlich geklimpert, da sind mir garantiert welche runtergefallen von denen, wo offen waren. Aber das ist auch nicht schlimm, weil Diamond Art Club packt immer ausreichend Steinchen dazu. Also mir ist es noch nicht passiert, dass mir jetzt welche ausgegangen sind, sondern es war immer ausreichend da. So, das sind die Sondersteinchen. Also zweimal AB, also Aurora Borealis, und zweimal der Z-Stein. Hier in dem Bild. So, dann schauen wir mal. Also die 1 ist der lilane AB und der Punkt ist der weiße AB. Also ich finde die beiden Farben hier, die harmonieren auch schön miteinander. Schauen wir mal. Also der weiße AB mit dem Punkt, der ist hier überall vertreten, wo du so weiße kleine Stellen siehst. Das ist der Punkt. Und auch hier zwischen den Blüten ein bisschen, hier am Kimono. Ich zeige es dir gerade mal. Ich lege das mal halb, das Bild, und dann kannst du das besser sehen. Also der ist sozusagen überall hier auf der Leinwand mit verteilt. Der weiße AB. Dort zum Beispiel. Und die 1 ist zum Beispiel hier in den Blüten mit drin, in den helleren lilanen Blüten. Dort ist auch nochmal zum Beispiel der weiße AB, also so schön verteilt. Hier ganz mal ein bisschen mit in einer Fläche, der weiße AB. Also sehr, sehr, sehr schön. Jetzt schaue ich gerade mal, ja, am Kopf halt, an den Haaren hier als weißer Lichtpunkt sozusagen, als so ein Lichtreflex würde ich das jetzt interpretieren. Also überall, wo hier diese leichten Punkte sind, da ist auch sozusagen der weiße AB mit dabei. Und hier in diesen zarten lilanen Blüten, hier, da ist der lilane AB. Sehr, sehr schön. Klasse. Dann haben wir noch die beiden Fairy Dust Farben. Einmal der grüne und einmal der lilane. Und die sind einmal hier der Strich mit der Welle und einmal das offene Dreieck. Und die werden bestimmt auch hier, ja, die sind hier mit verteilt in dem Grün. Hier zum Beispiel ist dieses offene Dreieck, das heißt der grüne Fairy Dust und diese Welle. Schauen wir mal. Ja, da, also auch an den Haaren mit dabei, dieses zarte. Hier ist der grüne mit eingesetzt. Also schon auch wieder so ein bisschen verteilt. Im Blauen ist jetzt nichts. Das finde ich ein bisschen schade, aber gut, das muss auch nicht sein. Es ist ja immer noch die Möglichkeit da, dass du dir da selber welche reinsetzt. Hier ist nochmal der lilane AB zum Beispiel. Hier in ihrem Kimono ist der Fairy Dust Stein, der lilane, mit drin. Sehr, sehr schön. Meine Güte.
Ah, hier in der blauen Blüte ist auch der lilane Fairy Dust mit drin. In dieser Blüte auch. Einmal hier hinten ein bisschen großflächiger. Das sieht schon klasse aus. Und hier in der Blüte sind sie auch noch mal alle vertreten. Sehr, sehr schön. Tja, so ein schönes Bild. Hat aber auch, wie gesagt, eine super große Größe. Ja, also, das darf man nicht unterschätzen. Wenn man so langsam paintet wie ich, sitzt man dann eine Weile dran. Ja, aber trotzdem finde ich das Bild mega schön. Also wirklich sehr, sehr schön. Wie gesagt, durch die Blüten der Hortensie, finde ich ja, ist das schon so ein bisschen, ja, Herbst, Frühjahr. Im Frühjahr fangen die Blumen an, grün zu werden und die Blüten zu schieben. Und im Spätsommer blühen die Hortensien. Also je nachdem, was für Sorte ihr habt, aber bei mir schon dann. Hier im Hintergrund, das fällt mir jetzt gerade erst auf, das könnte man manchmal, wenn man das so jetzt sieht, als Berge interpretieren, aber das sind so Aquarell noch Blüten im Hintergrund. Sehr schön. Ja, das ist ein Bildchen von Diamond Art Club. Ich dachte, ich zeige dir das mal, damit du es auch mal gesehen hast. Falls du noch schwankst mit der Entscheidung, ich weiß nicht, schaue ich mir noch an. Vielleicht hilft dir das Video ja dabei. Ich würde mich natürlich freuen. Ja, und dann kannst du ja gern, wenn du möchtest, mir ein Däumchen nach oben geben. Und ja, ich hoffe, wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Bleib gesund. Ich freue mich. Mach's gut. Tschüss.